Das ist die Geschichte vom Vögeli, dem Müsli und der Bratwurst. Das Vögeli, Müsli und Bratwurst die haben zusammengelebt in einem Haus. Damit das gut geht, hat jeder sein Ämtchen bekommen. Das Vögeli ist jeden Tag in den Wald geflogen, um Holz zu sammeln. Das Müsli ist mit einem Kessel zum Brunnen gegangen, hat Wasser geholt und hat dann den Tisch gedeckt. Und die Bratwurst, die hat gekocht. Da hat sie mit Gemüse geschnetzelt, hat sie in einen Topf mit Wasser da, hat gewartet, bis das Wasser so schön am Köcherle war. Und um dieser Suppe den ganz besonderen Gauchen zu geben, ist sie am Schluss noch reingekumpelt. Ist zwischen dem Gemüse durchgeschwommen und hat sie so schön salzig und schmalzig gemacht. Einen Tag ist das Vögeli wieder in den Wald geflogen. Und diesmal hat es einen Haufen Holz gesammelt. Und das hat es müde gemacht. Darum hat sie sich ausgeruht. Es hat das Holz auf den Boden gelegt und ist auf einem Ast oben abgesessen. Und da kommt ein anderer Vogel. Kra, kra, kra. Eine Krähe. Die Krähe sitzt neben dem Vögeli ab. Kra. Wie geht's dir, Vögeli? Mir geht's gut. Ich habe heute schwer gearbeitet. Ich habe einen Haufen Holz gesammelt. Und jetzt muss ich dann heimfliegen, weil das Bratwurst und das Müsli warten schon auf mich. Du lebst mit einer Bratwurst und einem Müsli zusammen? Ja, das geht gut. Das hat eben jeder von uns ein Ämtchen. Ich fliege jeden Tag in den Wald und sammle das Holz und das Müsli. Geht mit einem Kessel zum Brunnen, holt Wasser und tut dann den Tisch decken. Und unsere Bratwurst ist der allerbeste Koch. Sie macht eine Suppe, wie es niemand sonst kann. Und du machst die allerschwerste Arbeit von allen. Du bist ja schön blöd. Und die Krähe ist davon geflogen. Und das Vögel ist da gesessen und hat sich überlegt. Und überlegt. Und überlegt. Und was heimgekommen ist, ist richtig unnötig. Es hat das Holz gerade in den Ecken nie gerührt. Und die Bratwurst und das Müsli sind ganz überrascht. Was ist denn mit dir los, Vögeli? Geht's dir nicht gut? Hast du schlechte Laune? Ja. Ich habe die allerschwerste Arbeit von uns allen. Und das gefällt mir gar nicht. Ab morgen will ich das mit Ämtli tauschen. Also das hat jetzt natürlich der Bratwurst und dem Müsli gar nicht gepasst. Aber wie das Vögeli nicht mehr wollte, haben sie am nächsten Tag die Lösli neu gezogen. Und dann ist es so weit gekommen, dass die Bratwurst in den Wald das Holz suchen musste. Das Müsli ist der Koch geworden und das Vögeli hat mit einem Kessel das Wasser holen beim Brunnen und den Tisch decken. Man hat aber dem Vögeli auch gesagt, dass es gut aufpassen muss, dass es ja nicht zu viel Wasser in den Kessel tut, weil dann zieht es in den Brunnen runter. Das Vögeli hat gut aufgepasst und hat es auch gut gemacht. Und als es fertig Tisch gedeckt hat, ist auch das Müsli fertig mit der Suppe kochen. Aber als das Müsli die Suppe probiert, hat sie nicht so gut geschmeckt. Irgendetwas fehlt in dieser Suppe. Du, sag mal, Vögeli, wie hat die Bratwurst immer die Suppe so angebracht? Die schmeckt bei ihr immer so gut. Das weiss ich doch nicht. Ich bin doch nie dabei gewesen. Aber sag mal, wo ist die Bratwurst? Die müsste doch schon längstens wieder da sein. Das weiss ich doch nicht. Jetzt hilf mir doch mit dieser Suppe. Wie hat die Bratwurst die Suppe nicht mehr gemacht? Also, ich kann dir da nicht helfen. Und ich mache mir jetzt echt Sorgen, wo die Bratwurst ist. Ich gehe sie suchen. Und das Vögeli ist in den Wald geflogen und hat überall die Bratwurst gesucht. Sie hat sie nie gefunden. Das Einzige, was sie angetroffen hat, war der Hund. Hund, sag mal, hast du da eine Bratwurst gesehen im Wald? Eine Bratwurst? Ja. Und? Hast du mit ihr geredet? Wo ist sie hin? Ja, sie ist
da an. Was? Du hast unsere Bratwurst gefressen? Ja. Oh, weißt du, es war so verdächtig, so eine Bratwurst allein im Wald. Dann dachte ich, ich tue sie besser beseitigen. Nein! Du hast einfach unsere Bratwurst gefressen. Wie kannst du nur? Und das Vögel hat sich so aufgeregt. Es ist gerade heimgeflogen zum Müsli, um ihm davon zu erzählen. In der Zwischenzeit, da ist das Müsli auf das Mal wieder die Idee gekommen, wie die Bratwurst die Suppe nicht mehr so fein kocht. Ja, genau! Sie ist doch reingekumpelt. Und das hat sie gemacht. Das Müsli ist in den Suppentopf gekommen und vertrunken. Und das Vögel kommt heim ganz aufgeregt und hat das Müsli überall gesucht, aber das Müsli war nie mehr und es hat alles durcheinander gebracht. Und da ist Feuer ins Holz gekommen, das ganze Haus hat angefangen zu brennen und das Vögel ist mit dem Kessel zum Brunnen geflogen, um Wasser zu holen, um das Feuer zu löschen. Aber es hat viel zu viel Wasser in den Kessel getan, sodass der Kessel mit dem Vögel gerade im Brunnen gefallen ist. Und das war dann das Ende vom Vögel. Und das Ende vom Müsli und das Ende der Bratwurst. Und das Ende dieser Geschichte.